Schloss Egenburg. Ganda guys. In Graz. Ganda. So, doon naman ang entrance. Ang ganda. Ganda. Ganda ng ano na to. Old Castle. Punta tayo dito sa may tubig. Ayan. Ganda guys. Ito ay lumang-luma na. Pero ang ganda pa rin kasi inaalagaan niya. Cute oh. Prinsesa na nag prinsipe pala. Yung may hawak na ano. Hawak ng lagayan ng tubig. Ganda. Oh, yun doon yung entrance. Ganda. So, sana yung hagdan. Pataas. Medyo malamig-lamig pa kasi ngayon. So, yan. Ganda. So, yung hagdan pataas doon. Ayan. Yung hagdan na pataas. Wir können trotzdem rauf, oder? Hä? Ich habe gesagt, ab 10 Uhr sind die Führungen. Ab 10 Uhr. Da muss man sich aber anmelden und ein Ticket kaufen und dann kann man bei der Führung mitgehen. Wenn genug Leute zusammenkommen. Ja, aber wenn selber man Und das dauert eine Stunde. Aber das ist ja nichts darum. Du darfst ja nirgends rein. Ja, aber ich meine von, weißt du, und dann unten reinschauen, also runter schauen. Die Räume, die schönen, kannst du nicht anschauen. Und interessant ist die Führung, weil die erklärt, was das gewesen ist und alles erst. Wenn was einen interessiert. Ganda. Also ich weiß nicht, So, dito naman tayo sa labas. ich weiß nicht, wie es denn ausschaut.